Ein Wallfahrtslied von David Gepriesen sei der Herr, der uns ihren Zähnen nicht zur Beute gab. Unsere Seele ist entronnen wie ein Vögelein der Schlinge des Vogelstellers. Die Schlinge ist zerrissen und wir sind entronnen. Unsere Hilfe steht im Namen des Herrn, der Himmel und Erde gemacht hat. Untertitelung des ZDF, 2020